Hallihallo Modellbahn-Freunde. So, ihr seht schon eine Steckplatine, und zwar geht es im heutigen Video um den Arduino und was man mit dem Arduino auf der Anlage ansteuern kann. Und ja, ich steuere heute mein Lagerfeuer damit an, mit einem Arduino Uno. Ist nur als Test. Nachher kommt ein Arduino Nano rein in mein Pult, mit dem ich dann noch ein paar andere Sachen ansteuere, aber jetzt geht es hauptsächlich mal ums Lagerfeuer. Und ja, wie ich das ansteuere. So, ich habe hier, schaffe ich jetzt gerade mit Fritzing, und ich habe diesen Arduino, diesen Arduino. Ich hoffe, ihr wisst alle, was ein Arduino ist. Das ist so ein kleiner Mikrocontroller. Genau, ich zeichne jetzt den Schaltplan und dann sehen wir uns wieder, wenn ich fertig gezeichnet habe, und dann erkläre ich euch was dazu. Ich habe es mal ganz grob fertig gezeichnet. Also ich habe hier einmal von von der Power, also von der Versorgung, 5 Volt an die Minusleiste angeklemmt. Dann von Pin 8 eine LED, also bei mir ist es eine SMD, habe keinen Vorwiderstand, ganz bitte, ich habe keinen Vorwiderstand, weil mit Vorwiderstand hat es nicht funktioniert und mehr als 5 Volt geht hier nicht. Dann habe ich noch auf Pin 11 die andere SMD angesteuert. So, das ist einfach ein ganz einfacher Schaltplan, das ist ja ein Witz. Ich habe nur 2 SMDs angesteuert, SMDs angesteuert. Ja, genau. Mit diesem Ground hat es nicht geklappt, mit dem Digital Ground, sondern man muss die Powerversorgung hier nehmen, 5 Volt anklemmen. Ohne Vorwiderstand, wichtig. So, und jetzt kommen wir zum Sketch. So, das hier ist mein Blink-Sketch. Hier oben sieht man so ein Lagerfeuer. Ja, habe ich selber geschrieben, das ist ja eigentlich nicht viel. Ihr habt, wenn ihr diese Software von Arduino habt, dieses Arduino-Programm halt, dann müsst ihr bei Void Setup hier Pin Mode 8 Output und Pin Mode 11 Output, so in meinem Fall jetzt, und dann hier die ganze Geschichte eingeben. Ihr könnt es ja abschreiben, wenn ihr es so wollt. Ihr könnt dann nur diese Sachen ändern. Die 50 Millisekunden wird es jetzt anbleiben, und 40 Sekunden bleibt es schon aus, dann geht es wieder an, aus und so weiter. Und es wiederholt sich immer mit Loop, immer eine Schleife. So, ganz einfach, funktioniert auch top, ich habe es ausprobiert, das ist einfach und genial einfach, genau. Gut, und jetzt zeige ich es euch mal in echt. So, nachdem ihr den Sketch aufgespielt habt, habe ich das jetzt hier, da mit dem Vorwiderstand hat es nicht geklappt, das habe ich ja davor probiert. Dann habe ich hier meine Pins auf Pin 8 und 11. Ja, habe ich jetzt einfach zufällig hingemacht. Dann habe ich hier ja ewig lang rumprobiert, wie es funktioniert. Dann habe ich hier meine Kabel und habe die verbunden mit den anderen Kabeln. Und dann geht es einfach hier hoch zum Lagerfeuer. Und verbunden habe ich das hier mit einer Powerbank, die sitzt hier hinten. So, das ist mein Lagerfeuer auf dem Campingplatz. So, jetzt im Moment ist es ausgeschaltet, und ja, jetzt mache ich mal den Stecker rein in die Powerbank, und jetzt passiert Folgendes. Es klimmt so vor sich hin, und es sieht doch jetzt echt aus wie ein Feuerwehr. Jetzt machen wir mal das Licht aus. Also ich finde es sieht sehr realistisch aus. Mal das hier wegzogen, so. Also sieht schön aus. Genau. Und ich zeige euch mal, wie das jetzt später aussehen wird, wenn das Ganze fest in der Anlage integriert ist. Also Kabel und so, ist schon alles vorbereitet, und dann muss man die Schrauben wieder lösen und innen drin dann einfach den Arduino einbauen, den Arduino Nano dann. Da steuere ich dann wahrscheinlich auch noch ein paar andere Sachen mit an. Genau. Hier haben wir den Schalter Lagerfeuer. Genau. Mit diesem Schalter wird nachher das Lagerfeuer ein und danach wieder ausgeschaltet. Das geht einfach, indem man einfach die 5 Volt Versorgung vom Arduino einfach unterbricht. Und ja, dann geht das Lagerfeuer ein und aus. Und wenn man dann mehr ansteuern möchte, kann man natürlich auch die Verbindung zwischen nur dem Kabel, wo zum Lagerfeuer geht, also der in dem Fall Anode, also Plus, unterbricht.
oder minus Kathode, ist egal. Und dann, wenn man andere Sachen angesteuert hat, zum Beispiel, was kann man noch ansteuern? Fällt gerade nichts ein, zum Beispiel Partylicht oder so, und dass das dann angeht oder so. Das sind alles so Dinge, die kann man machen, die man gerne möchte. In meinem Fall habe ich jetzt einfach so, ich habe nur ein Lagerfeuer, und da kann ich dann direkt den Arduino ein- und ausschalten mit dem Schalter, weil mehr habe ich nicht. Genau. Gut, Lagerfeuer. Und ja, das war ein Bausatz von Wissmann und ich bin mit dem Bausatz sehr zufrieden. Hat ein paar Euro gekostet, das ist nicht teuer. Es ist das hier dabei, das Kunststofflagerfeuer. Ihr müsst einfach nur diesen Steinrand, dann das orangene Feuer, also die Glut, draufstecken und dann einfach diese Holzbretter oder Balken dann so draufstecken und dann habt ihr es. Ihr könnt es noch verkleben, ist aber eigentlich nicht notwendig. Genau, altern kann man es natürlich noch. Und ansonsten passt es. Und dann einfach anschließen und dann habt ihr ein vollwertiges Lagerfeuer, so wie es bei mir jetzt blinkt. Ja, blinkt sage ich. Also es soll ja Klimmen darstellen, aber in echt ist es eine ganz stark frequentierte Blinkschaltung. Genau. So, dann muss noch mal das Licht ausmachen. Sehen wir das Lagerfeuer, wie es schön flackert. Dann schreibt mir mal euer Feedback zu diesen ganzen in die Kommentare. Ich bin mal gespannt, ob ihr sowas schon mal gemacht habt auf eurer Anlage oder ob das auch Neuland für euch ist. Würde mich mal interessieren. Ansonsten war es das jetzt mit dem Video. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und auch weitergeholfen für die Leute, wo es noch nicht wussten mit dem Arduino. Dann bedanke ich mich fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Samstag. Tschüss.